Als ich auf den See hinausblicke, weiß ich, dass es das Risiko wert ist. Das Wasser ist ruhig. Nicht ein einziger Windhauch kräuselt die dunkle Oberfläche. Tief hängender Nebel wallt von den glänzenden Bergen auf, die in einem Himmel voller Purpur schweben. Nicht mehr lange, dann wird die Sonne aufgehen. Völlig außer Atem holt Azur mich ein und lässt ihr Fahrrad scheppernd neben meins auf den Boden fallen. Hast du mich denn nicht rufen hören? Du weißt genau, dass ich nicht so schnell fahren kann wie du. Ich wollte das hier nicht verpassen. Endlich spitzt die Sonne hinter den Bergen hervor, zunächst nur als dünner, rotgoldener Schimmer, der den dunklen See umrahmt. Neben mir stößt Azur einen Seufzer aus und mir ist klar, dass in ihr dasselbe vorgeht wie in mir. Sie malt sich aus, wie das Licht des frühen Morgens auf ihrer Haut schmecken mag. Jacinda, sagt sie, wir sollten das nicht tun. Aber überzeugt klingt sie dabei nicht. Ich vergrabe die Hände in den Taschen und wippe auf den Fußballen auf und ab. Dich zieht es genauso hierher wie mich. Bevor Azur sich weiter beschweren kann, schlüpfe ich schnell aus meinen Klamotten. Zitternd stehe ich am Ufer, aber nicht die schneidende Kälte des frühen Morgens lässt mich schaudern. Ich zittere vor Aufregung.